Einen wunderschönen guten Tag. Wuhu, Begeisterung. Ich habe die letzten Tage leider ein bisschen verschwitzt, euch Videos zu machen, aber ich hole das nach und zwar von Türchen 7 bis heute. Wup, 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 wup. Natürlich geht es wieder um den Adventskalender von Art Deco. Dieses Lied wahrscheinlich von Wham im Hintergrund geht den meisten auf die Nerven, aber ich finde trotz dessen, es gehört mindestens 2-3 Mal zum Weihnachtsfeeling dazu. Also einmal davon habe ich es jetzt im Hintergrund. So, Katze nicht sehr begeistert, aber wir schauen gleich nach, was es gibt. Lala. So, du bist befreit, mein Kind. So, jetzt schauen wir mal. Nachträglich Nummer. Den wievielten haben wir heute eigentlich? 4, Donnerstag, den 9. Das heißt, den 7., den 8. und den 9. öffnen wir jetzt. So. So. Den 7. habe ich schon mal gefunden. Oh je, Mini. Ach, Mann. Jetzt habe ich es kaputt gemacht. Okay. Tell me, baby, do you recognize me? Yeah, it's been here. It doesn't surprise me. Ja, ein Lippenstift. Wir hatten schon, ich glaube, am 1. oder 2. Tag schon mal einen. So, und jetzt gibt es diese. So, und jetzt gibt es natürlich diesen Lippenstift. Gut. Aber ich glaube sogar mit derselben Farbe, wenn ich mich nicht irre. Ja, so ziemlich ähnlich. Nicht gleich, aber super, super ähnlich. Ja. Gut, Lippenstift ist nie verkehrt. Braucht jede Frau irgendwie immer. Und ich dazu verliere meine auch noch fast ständig. Also nie verkehrt, wie Parfüm. So, Nummer 7 haben wir geschafft. Hallo? Ja? Hallo? So, nächstes Türchen, die Nummer 8. So, auf der Seite, Tatsachen, habe ich es gefunden. Wieder was Langes, das ist ein Lip Contouring. Achso. Das Ding ist da, um die Lippen zu umranden. Aber recht hell. Das heißt, wahrscheinlich würde es zu mir nicht wirklich passen, aber... Also wenn mir irgendjemand erklären kann, wie dieses Ding funktioniert, bitte Bescheid geben. Ich weiß jetzt nicht, in welcher Kombination genau ich es am besten benutze. Ladies, her mit Ratschlägen, sehr, sehr gerne. Man lernt doch immer wieder was dazu. Selbst als Frau. So, das war die Nummer 7. So, Nummer 8. Baby, alles gut? Baby spielt, sehr schön. Nummer 8. Nummer 8 hatten wir gerade. Nummer 9. Nummer 9 ist so was Kleines. Mal schauen. Sehr schön. Ein Blusher, beziehungsweise sowas in der Art. In einer anderen Farbe und kleiner hatten wir schon mal am Tag davor. Ich finde die Farbe recht hübsch. Ist recht neutral. Finde ich, kann jeder so gut wie sich auftragen. Ja, eigentlich ganz cool. So, dann sind wir mit dem heutigen Tag auf dem neuesten Stand. Und Baby ist auch schon sehr begeistert. Ich merke schon. Oh Mann, jetzt habe ich den. Tatsache, ich habe den Deckel gefunden. Tada. Oh Mann. Das ist mal so ätzend. Tada. So. Dann sind wir auch mit dem 9. auf dem
aktuellsten Stand. Dann geht es auf jeden Fall damit morgen weiter und ja, ich wünsche euch allen einen wunderschönen Tag. Und heute hat es übrigens bei uns geschneit. Schnee. Ich liebe Schnee zu Weihnachten. So, dann möchte auch natürlich mal Schnur nochmal Tschüss sagen. Wir sind schon morgen sehr gespannt, was es gibt. Glückliches Kätzchen. Schnur. Na. Ich liebe diese Katze so sehr. Mein kleiner Kater. So, mein Hübscher. Na, komm, spring runter. Dann bis morgen.